Wenn du aufs Gas trittst, macht das ein komisches, nicht gerade schönes Geräusch. Also das Ding ist, wenn... Oh Gott, ich muss aufs Klo. Falls du neu auf meinem Kanal bist. Normalerweise bin ich ein kleines bisschen interessanter. Nur ein kleines bisschen, aber immerhin etwas interessanter als das hier. Ich wollte das Video gerade hier starten, Leute. Willkommen zurück auf dem Kanal. Aber ein paar urkomische Gerüstbauer führen direkt über meinem Kopf sehr laute und seltsame Gespräche. Ich denke, wir holen uns erst einen Kaffee und machen dann weiter. Was geht hier ab? Er hat gerade einfach geschrien. Du hast gesagt, oh Gott, ich muss aufs Klo. Wir haben eine große Tüte Kaffee gekauft, das reicht für ein paar Tage. Jetzt fahren wir zum Hofladen, um ein paar Sachen zu holen. Aber ich wollte euch im heutigen Video nach Tipps fragen, da wir beim alten Range Rover ein paar kleine Probleme haben. Übrigens, es gibt einen neuen Sicherheitsgurt, der etwas geklemmt hat. Wir haben das empfohlene Silikonspray gekauft. Jetzt funktioniert der Sicherheitsgurt wieder. Vorher mussten wir ihn immer zurückschieben, da er etwas schmutzig war. Wir haben ihn gründlich gereinigt. Jetzt funktioniert der Sicherheitsgurt wieder einwandfrei. Der alte war ausgefranst, jetzt ist alles in Ordnung. Außerdem möchte ich heute noch ein paar Dinge ansprechen. Der Range Rover macht an ein paar Stellen interessante Geräusche. Deshalb frage ich mich, ob jemand mit etwas Erfahrung mir in den Kommentaren schreiben und mir ein paar Tipps geben könnte, weil es vorne wirklich seltsame Geräusche macht. Ich liebe diese Lichter entlang. Wie nennt man diesen Teil? Sehr schön. Ich bin abgelenkt. Es gibt 3 Geräusche, obwohl ich ursprünglich nur eines für dieses Video aufnehmen wollte. Seit meiner Idee sind jedoch 2 weitere dazugekommen. Wir filmen gerade. Vielleicht hätte ich nicht durch die Lücke gehen sollen. Jetzt müssen wir 3 Geräusche dank YouTube diagnostizieren. Willkommen zurück auf dem Kanal. Ich stehe kurz vor 20.000 Abonnenten. Vielen Dank. Das ist echt verrückt und damit habe ich nicht gerechnet. Es ist toll, dass wir so eine kleine Community aufgebaut haben. Ich fahre dieses Auto fast täglich und habe es seit ein paar Wochen. Ich liebe es absolut. Schau mal, wie die Leute gehen. Es macht mir Spaß, andere vorzulassen. Das ist mein Favorit. Und ich liebe es, wenn... Oh Gott, der BMW war echt gemein. Kein Wunder, dass BMWs so einen schlechten Ruf haben. Ich mag es, wenn andere genervt sind, weil ich jemanden vorlasse. Ich lasse einfach so viele Leute wie möglich vor. Ehrlich, jeder muss irgendwo hin. Jeder hat sein Haus aus einem bestimmten Grund verlassen. Wenn sich Leute über andere lustig machen, die auf der Straße langsamer werden, finde ich das urkomisch. Mein Ziel ist es, möglichst viele Fußgänger und Autos vorzulassen. Mein Beitrag für die Gesellschaft. Ich mache das jetzt wieder hoch, weil es laut ist. Ich fahre dieses Auto täglich und nehme euch heute mit, weil das mein Alltag ist. Damit erledige ich ein paar Besorgungen. Wir haben Kaffee geholt und fahren jetzt zum Goodwood Farm Shop, um dort ein paar benötigte Sachen zu kaufen. Also etwa eine halbe Stunde Fahrt aufs Land, was hoffentlich schön wird. Ich hoffe, wir entdecken dort ein paar tolle Autos, da um Goodwood oft interessante Fahrzeuge unterwegs sind. Und ich weiß nicht, eines Tages würde ich gerne in der Nähe von Goodwood wohnen, weil ich das Gefühl habe, dass es so ein Autoparadies ist. Es ist wahrscheinlich der autobegeistertste Ort in unserer Gegend. Man sieht dort immer schöne Autos herumfahren. Wir waren vor kurzem beim Festival of Speed und ich weiß, dass einige von euch auch dort waren. Das habe ich aus den Kommentaren erfahren. Ihr habt mir geschrieben, dass ihr auch da wart. Ein richtig, richtig cooler Tag. Ich liebe es. Und falls du noch nie dort warst, kannst du dir Tickets für nächstes Jahr besorgen. Das würde ich dir wirklich sehr empfehlen. Denn es ist einfach ein Traum für jeden Autofahren. Ich liebe es absolut. Ich war noch nie beim Revival, überlege aber hinzugehen. Sag Bescheid, falls du es empfehlen kannst. Wir besuchen ansonsten oft die Goodwood Breakfast Clubs und stöbern dort gerne. Wir waren gerade letztes Wochenende, vor 2 Wochen ich glaube, es war der Classic Breakfast Club, der Classic Car Breakfast Club, was echt schön war. Und dort bekommt man eine leckere Wurst im Brötchen, also keine Wurstrolle. Ja, eine Wurst im Brötchen, aber keine Wurstrolle. Ich schaue mich dort immer ein bisschen um. Es ist immer ein schöner Morgen in Goodwood, also ja, wir fahren jetzt dorthin. Und sobald wir dort sind, ja, wir fahren jetzt dorthin. Und sobald wir dort sind, steige ich aus dem Auto und versuche hoffentlich, diese Geräusche nachzumachen. Nein, zu imitieren. Nein, wie sagt man, diese Geräusche machen. Ich mache ein paar Geräusche für dich, dann finden wir gemeinsam heraus, was los ist. Das erste kann ich dir jetzt schon zeigen. Also, wenn ich meine Klimaanlage einschalte, entschuldige kurz das Windgeräusch. Natürlich macht es das jetzt nicht, wo ich es brauche. Warte kurz. Hoffentlich kannst du das hören. Es klingt, als wäre eine Maus in der Klimaanlage gefangen. Ich mache sie jetzt wieder aus, damit es beim Zuschauen nicht zu nervig ist. Entweder so, oder es ist ein durchgehendes, extrem nerviges, hochfrequentes Quietschen. So ein Quietschen, das dir direkt durch den Kopf geht und dir sofort Kopfschmerzen macht.
Ich genieße das sehr. Keine Ahnung, was es ist. Vermutlich hängt es mit der Klimaanlage zusammen, weil es nur läuft, wenn die Lüftung an ist. Es ist etwas unberechenbar. Da hast du's. Wie klingt das? Das Wetter war wirklich schön. Also, wir hatten die Klimaanlage ziemlich oft an. Und es ist schön kalt, richtig knackig kalte Luft. Im Vergleich zu unserem letzten L322, bei dem die Klimaanlage eher unzuverlässig war. Es hat sich nie so kalt angefühlt, wie es eigentlich sollte. Diese hier funktioniert einwandfrei und es ist auch richtig schön, die Option für die belüfteten Sitze zu haben, obwohl es sich ein bisschen so anfühlt, als hättest du dich nass gemacht. Irgendwie liebe ich es, irgendwie hasse ich es. Aber dieses quietschende Geräusch, ich weiß nicht, was oder warum es da ist. Wir haben schon versucht, dagegen zu schlagen und es zu hauen, während es an ist. Nichts scheint zu funktionieren. Ich frage mich, ob wir Teile ausbauen müssen, aber im Armaturenbrettbereich ist es ziemlich fummelig. Für Tipps bin ich in den Kommentaren dankbar. Falls jemand von euch auch Nagetiere in seinem Range Rover hat, lasst es mich bitte wissen. Wir sind gerade auf dem Goodwood-Anwesen angekommen. Wir sind fast da und ich wollte dir auf einer ruhigeren Straße das zweite von 3 Geräuschen zeigen. Als wir dieses Auto gekauft haben, haben wir Unterlagen bekommen, also Quittungen darüber, dass die Turbolader überholt wurden. Wir haben Quittungen für neue Kartuschen, also general überholte Turbos. Als wir das Auto kürzlich zur Reparatur des Sicherheitsgurts und zur Überprüfung des Kofferraums in die Werkstatt brachten, das ist übrigens das nächste Video. Wir haben eine Lösung für den Kofferraum gefunden und das wird im nächsten Video repariert und ich werde da auch selbst ein bisschen was machen. Also stell sicher, dass du abonniert hast, um ein bisschen DIY zu sehen. Als wir das Auto hingebracht haben, haben wir sie auf dieses Geräusch angesprochen, das uns aufgefallen ist. Es klingt irgendwie wie ein Sirenenrauschen. Es ist kein besonders schönes Geräusch, wenn du aufs Gas trittst. Und das ist ja schließlich ein 4,4 TDVA. Da willst du den Motor genießen. Du willst das Gefühl genießen, wenn du Gas gibst und fährst. Doch aktuell klingt das Geräusch dabei nicht schön. Ich versuche es gleich mal nachzumachen. Aber die Werkstatt und ein paar andere Leute haben mir im Grunde gesagt, dass es wegen des Alters und der Laufleistung einfach so eine Sache ist. Entweder du holst dir neue Turbos oder du lebst einfach damit und arrangierst dich damit. Es gibt da keinen einfachen, schnellen Trick, aber oft findest du auf YouTube irgendeinen Weg oder irgendwas, um etwas zu verbessern. Deshalb spreche ich das heute an, um zu klären, ob es eine Lösung gibt, ohne gleich rund 3.000 für einen neuen Turbo oder 2 neue Turbos auszugeben. Glaubst du überhaupt, dass es am Turbo liegt? Weil das Geräusch geht mit den Drehzahlen rauf und runter. Es setzt nicht erst bei einer bestimmten Drehzahl ein. Selbst wenn du im Leerlauf bist und den Motor hochdrehst, ist es immer noch da. Es ist einfach immer, wenn du beschleunigst, und es klingt irgendwie immer so, als würde ein Polizeiauto hinter mir herfahren, was ziemlich beunruhigend ist. Hallo, kannst du mich hören? Gefällt dir unser neues Mikrofon? Ja, wir haben jetzt ein besseres Mikrofon. Und das bedeutet, ich kann flüstern, aber du kannst mich trotzdem hören. Das ist echt clever. Klingt es, als wäre ich in deinem Ohr? Hörst du auch das Ticken? Ich probiere etwas und halte dich aus dem Fenster. Haltet euch fest. Ich glaube, du kannst das wahrscheinlich hören, aber ich mache es nochmal mit dir drinnen, nur für den Fall, dass das Windgeräusch zu stark war. Also jetzt. Ich hoffe, dass es auf der Kamera richtig wirkt. Für mich ist es wirklich so, ja, sogar ein kleiner Klaps. Es ist so eine Art Geräusch. Ich sehe mich selbst gerne als ziemlich aktive Person, wenn ich es sein kann. Allerdings sitze ich durch das, was ich tue, ziemlich viel, sei es beim Autofahren oder am Schreibtisch. Bis jetzt. Hier ist der E7 Pro von FlexiSpot, mein neues Schreibtisch-Setup. Ich bin sehr zufrieden damit, denn zu langes Sitzen ist ja bekanntlich ungesund. Aber das hier kann das Energieniveau steigern, die Durchblutung verbessern und bei Rückenschmerzen helfen. Ich habe jetzt eine richtig tolle Haltung und wenn ich das Gefühl habe, dass ich den Tisch etwas höher oder niedriger haben möchte, kann ich ihn einfach währenddessen anpassen. Wie beim Range Rover gibt es eine Memory-Funktion und einen kleinen USB-Anschluss. Sehr praktisch. Die Verarbeitung ist großartig und das geschwungene Design hebt ihn von gewöhnlichen Schreibtischen ab. Ich bin ein bisschen zappelig, deshalb ist es für mich super hilfreich, etwas zu haben, bei dem ich sitzen oder stehen kann, wie ich möchte. Ich will jetzt einen Wackeltest machen. Kaum wackeln und außerdem ist es ein sehr stabiler Schreibtisch. Er hält bis zu 160 Kilogramm aus und so schwer bin ich nicht, also könnten fast 3 von mir darauf Platz finden. Er bietet 10 Jahre Garantie, 60 Tage kostenlose Rückgabe und mein Lieblingsfeature, Kabelmanagement. Unten findest du einen Link, falls du ihn ansehen möchtest. Aber genug vom Schreibtisch. Zurück zu Lucy und Cars im Studio. Wenn du einmal schnell bist, ist es okay, weil du das Gaspedal nicht mehr antippst. Nur das Anfangsgefühl ist besonders.
Guter Eindruck. Wir sind gleich da und fahren gerade in den Hofladen. Ja, das ist so eine dieser nervigen Sachen, bei denen du ständig daran denkst, wenn du fährst. Es ist kein Weltuntergangsproblem. Es ist nur ein bisschen nervig. Wir steigen jetzt aus und ich lasse George von draußen filmen. Ich will nicht zu nervig sein, weil es hier eigentlich eine richtig schöne Gegend ist und hier arbeitet eine nette Dame, die wir beim letzten Mal kennengelernt haben. Es ist sehr ruhig und idyllisch und sie brauchen hier wirklich keinen V8, der auf dem Parkplatz aufheult, nur um dir das Turbogeräusch zu zeigen. Ich zeige es euch trotzdem, weil es praktisch ist, das Geräusch von außen zu hören. George, kannst du deinen großen... Nein, beweg nicht deinen Kopf, sondern die Kamera. Und dann bekommen wir auch ein besseres Geräusch von diesem Ticken, weil ich noch gar nicht herausgefunden habe, was das ist. Aber nur am Rande. Das Auto selbst fährt sich ansonsten wunderschön. Es beeinträchtigt die Leistung nicht. Es beeinträchtigt das Fahrverhalten überhaupt nicht. Alles läuft richtig gut. Klopf auf Holz. Das sollte man in einem Range Rover nie sagen. Man sollte das nie sagen, wenn man in einem Range Rover sitzt. Warum habe ich das gesagt? Aber ja, es ist einfach nur dieses leicht nervige Geräusch, das es macht. Es ist nicht so, dass ich das Geräusch höre und dabei auch etwas spüre. Es ist wirklich einfach nur ein Geräusch. So eine akustische Sache. Was für ein seltsames Video. Hier sind 3 Geräusche. Ich weiß nicht genau, was sie sind. Kannst du mir helfen, herauszufinden, was sie bedeuten? Aber ja, Georg, wenn du jetzt aussteigst. Okay, also Georg wird jetzt aufs Gaspedal tippen. Da, ja, es ist einfach dieser hohe Ton, sozusagen ganz oben auf dem Berg, wenn du dir vorstellst, es wäre ein Berg. Es macht Husch und klingt dann wieder ab. Klang auch sehr gesund, oder? Und das ist eigentlich ähnlich wie das dritte Geräusch, wenn du den Motor ausschaltest. Wir haben dieses Geräusch, wenn er in den Rückwärtsgang geht. Ich bin mir auch nicht sicher, was das ist. Es klingt irgendwie wie, ich weiß nicht, als würde jemand stolpern. Es ist auch ein bisschen ein seltsames Geräusch, aber das ist das dritte Geräusch. Wir gehen kurz in den Laden, holen unsere Sachen und kommen dann zurück, um dir Geräusch Nummer 3 zu zeigen. Ein ganz schneller Einkauf, um den du nicht gebeten hast, aus dem Hofladen. Also, wir haben ein paar verschiedene Sachen geholt. Sie hatten keine Rohmilch, was eigentlich das war, wonach wir gesucht haben. Aber sie hatten etwas Doppelrahm, den sie mir gegeben haben, weil er abläuft. Sie haben gesagt, du kannst das umsonst haben, weil es 2 Tage abgelaufen ist. Ich werde später versuchen, daraus Butter zu machen. Eine Herausforderung. Dann habe ich eine Auswahl an verschiedenen Fleischsorten geholt. Wir haben Lammhackfleisch, Schweinebauch, Schweinehals für Bacon und Würstchen, Schweinswürstchen. Und dann noch etwas von dem leckeren Käse. Den hatte ich letztes Mal schon. Also den Charlton und dann noch etwas Self-Done Butter. Also, wenn du in der Gegend bist, kann ich den Goodwood Farm Shop sehr empfehlen. Das ist wirklich ein kleiner Geheimtipp und wir kommen oft her, um den Gefrierschrank aufzufüllen. Ich habe auch diese kleinen Skinny Finnies geholt. Ich weiß nicht genau, was das ist. Die sind wie Käsekekse. Ich habe auch einen Blumenstrauß mitgenommen. Warum nicht? Jetzt versuchen wir die Ursache für das dritte Geräusch beim Einlegen des Rückwärtsgangs zu finden. Falls du neu auf meinem Kanal bist, normalerweise bin ich ein kleines bisschen interessanter, nur ein kleines bisschen, aber immerhin. Aber mal ehrlich, wie schön sieht der Range Rover in dieser Umgebung auf dem Bauernhof aus, wo er eigentlich hingehört. Ich mache hier nicht viel, kaufe nur Milch und Käse, aber er fühlt sich hier wirklich zu Hause. Das ist auch das Gute an unserem Mikrofon. Ich kann einfach weiterreden. Oder ich könnte mich umdrehen. Ich könnte so ein Gespräch führen und du kannst trotzdem hören, was ich sage, was irgendwie seltsam ist. Aber oft habe ich festgestellt, dass ich, wenn ich diese Videos gemacht habe, herumgelaufen bin und dir etwas am Auto gezeigt habe. Und George sagte dann immer, dreh dich zur Kamera, sie können dich nicht hören, weil wir ein Richtmikrofon hatten. Aber damit kann ich machen, was ich will. Und du kannst mich trotzdem hören, was super ist. Okay, wir versuchen jetzt, das Auto in eine Position auf einer leichten Steigung zu bringen, weil ich finde, dass man es dann wirklich gut hören kann. Wie du sehen kannst, ist Georg draußen am Auto. Er versucht, die Aufnahme zu machen, während ich rückwärts fahre. Ich möchte nicht zu schnell rückwärts gegen eine Wand fahren. Das wäre nämlich auch ziemlich peinlich, oder? Wenn ich jetzt losfahre, da... Hey, hast du das gehört? Lass mich mal. Wenn ich das Mikrofon diesmal kurz aus dem Auto halte. Ich will das nicht lange machen, sonst fragen sich die Leute im Büro sicher, was los ist. Also, du hast es wahrscheinlich gehört. Es ist so eine Art, ja, wie ein Druck ablassen. Es ist so. Sorry nochmal, seltsames Video. George filmt und fragt sich, warum er mit mir zusammen ist. Wenn du Tipps hast, schreib sie in die Kommentare. Ich weiß nicht, was mit diesem Auto los ist.
Diese Dinge sind uns von Anfang an aufgefallen, doch nach Klärung anderer Punkte sind sie offensichtlicher. Sie sind nicht unerträglich, aber etwas frustrierend, und ich würde sie lieber vermeiden. Also ja, wenn hier irgendwelche Mechaniker oder andere L4, L322 Besitzer sind, schreib bitte in die Kommentare und sag mir Bescheid. Diagnostiziert das für mich. Danke. Wie gesagt, im nächsten Video geht es um den Kofferraum. Der untere Teil der Heckklappe ist derzeit festgeklemmt. Wir haben das Problem diagnostiziert und den Schalter sowie die Streben, dicke Metallkabel, Name fällt mir nicht ein, gekauft. Wir tauschen den Schalter aus. Die Streben halten die Heckklappe unten. Die linke Seite ist perfekt, aber rechts ist das Ding rausgekommen, sodass man keinen Druck darauf ausüben kann, ohne dass es sich nach rechts verbiegt. Wir müssen also beide austauschen. Das nächste Video dazu kommt bald auf dem Kanal. Danach testen wir ein Pressefahrzeug eines anderen Herstellers, worauf ich mich sehr freue. Aber ja, ich hoffe, du genießt all diese Videos, die in letzter Zeit auf dem Kanal erscheinen. Wir waren ganz regelmäßig, einmal pro Woche. Das ist also immer gut. Und ja, vielen Dank, dass du wieder zugeschaut hast. Wenn dir das heutige Video gefallen hat, gib ihm bitte einen Daumen hoch und abonniere, wenn du neu bist. Und wir sehen uns ganz bald im nächsten Lucy on Cars Video. Tschüss. Das ist anstrengend für meine Unterarme. Es ist auch ein Juwel. Aufbauen. Wirklich? Ich will sehen, wie die Magie wirkt. Ich weiß, du wartest schon, aber es wird passieren. Ich glaube es erst, wenn ich es sehe. Es ist so schwer. Das Geräusch habe ich aus dem Wohnzimmer gehört und dachte nur, was? Was macht er da drin? Oh Gott, ist ein Milliard. Davon kriege ich direkt einen kleinen Pump. Hallo, es ist wirklich... Winzig. Die Schüssel ist jetzt tatsächlich auch viel größer als noch vor einer Minute. Also etwas mehr Salz dazugeben? Nein, noch nicht. Ja, das könnte den Prozess ruinieren. Ja, könnte zum Extrahieren verwendet werden. Die Butter. Zuerst heraus, bis Später, Fremder. es ist dicker geworden. Ist größer geworden. Flipper. Flipper House. Mach weiter so. Gute Arbeit, Alan. Ja. Du wirst es sehen. Milch kommt einfach heraus. Es ist seltsam. Was ist das? Es ist so bizarr. Film weiter. Film hier weiter. Das könnte schlimm werden und wir wissen nicht, ob es klappt. Mein Gott. Warte, was? Siehst du, es gibt einen Spritzer. Das ist verrückt. Das ist genial. Das ist unglaublich. Es war komplett knochentrocken. Mein Gott, lass uns einfach machen. Es dreht sich. Das ist einfach Butter. Das ist so cool. Das ist Butter. Das ist Buttermilch. Unglaublich. Ich bin... Es ist wirklich gut.